Der Tag nach der Wahlschlappe. Es gibt Blumen von Angela Merkel für ihre Verlierer. Vor einer Woche Schleswig-Holstein-Wahl. Die CDU raus aus der Regierung. Mit dem schlechtesten Ergebnis seit 1950. Blumen für Joste Jager, die Parteichefin, lächelt. Mecklenburg-Vorpommern. Dort das schlechteste CDU-Ergebnis aller Zeiten. Blumen für Kandidat Kaffee. Auftritt mit Angela Merkel. Und Tschüss. Nächstes Beispiel Hamburg-Wahl. Die CDU abgewählt. Minus 20 Prozentpunkte. Wieder das schlechteste Ergebnis aller Zeiten. Für Christoph Ahlhaus Shake Hands mit Angela Merkel. Dann ist er weg vom Fenster. Und Baden-Württemberg. Stammland der CDU. Das war einmal. Nach 58 Jahren Regierung. Auch hier mit dem schlechtesten Ergebnis seit Jahrzehnten. Ministerpräsident Mappus ist weg. Blumen für den Wahlverlierer. Und ein Lächeln von Angela Merkel. Denn sie verliert anscheinend nie. Die CDU-Mappus ist weg. Denn sie verliert anscheinend. Und das ist eine höhere bay.